Willkommen bei 99 Nächte im Wald, einem Roblox-Spiel, in dem wir vermutlich 4 Kinder retten müssen. Es basiert auf einer wahren Geschichte, einige Details wurden geändert. Ich wusste nicht, dass das Spiel auf echten Ereignissen beruht. Es wurde ein Hirsch gemeldet, der unnatürlich auf 2 Beinen im Wald stand. Ein Hirsch, nein, das sieht nicht wirklich wie ein Hirsch aus. In der folgenden Woche verschwanden 4 Kinder. Also du und deine 4 Freunde, oder? Oder besser gesagt 3 Freunde. Also du und deine 4 Freunde, oder besser gesagt 3 Freunde, sind verschwunden. Nach der polizeilichen Suche wurden keine Hinweise auf die verschwundenen Kinder gefunden. Der Wald wurde sofort für die Öffentlichkeit gesperrt. Spielt die wahre Geschichte vielleicht in einem Park? Weiß jemand die wahre Geschichte? Wir haben 99 Nächte, um die Geheimnisse des Waldes zu lüften und herauszufinden, was vor sich geht. Tag 1. Okay, wir müssen Bäume fällen und das Holz ins Feuer legen, okay? Ich denke, die mit gelben Punkten markierten Bäume müssen gefällt werden. Ich folge jetzt einfach den Anweisungen. Wir fällen Bäume, ich sammle die Sachen mit der Tasche ein, perfekt, und wir hacken noch mehr Holz. Legt das Holz ins Feuer, bis es zu 100% voll ist, perfekt. Also, ich werde jetzt Holz hacken, als gäbe es keinen Morgen. Morgen bringe ich so viel Holz wie möglich mit. Was haltet ihr davon? Ja oder was? Lass uns Holz hacken, hau drauf, hau drauf, hau drauf, hau drauf, hau drauf, hau drauf, hau drauf. Lass uns den Baum näher pflanzen, was meinst du? Ich werde die Bäume näher pflanzen. Hey, Feuer? Okay, wir müssen schnell Feuer machen. 100% erreicht, die Karte ist jetzt größer. Perfekt. Wir haben mehr Holz, Freunde. Ah, ein Wolf. Hallo, Kleiner. Wie nehmen wir ihn mit? Felipe. Wird der Wolf Felipe unser Freund oder greift er uns an? Ich weiß nicht, worum es im Spiel geht. Sollen wir Kindern helfen? Wo sind die Kinder? Wo retten wir sie? Sag mir, mein Herr. Die Nacht kommt näher. Sag bloß nicht Bro. Wir machen ein kleines Feuer. Und wir gehen Holz hacken, Nein, die Nacht. Was passiert nachts? Ich denke, nachts geschieht etwas Schlimmes, aber ich fälle dieses Holz, um Kinder zu retten. Erinnert dich das nicht an Minecraft? Mich erinnert es auf jeden Fall daran. Okay, lass uns rennen, vielleicht kommt gleich ein Monster und lauert uns auf. Was? Niemand lauert uns auf. Okay, was machen wir mit dem Feuer? Lass uns erkunden. Wir haben diesen kleinen Tisch, auf dem steht 5 Nächte und dass wir einen Topf bauen sollen. Der Hirsch ist da. Hallo, Freund. Hallo. Ich schätze, er ist derjenige, der uns umbringen will, oder? Wir haben eine Baukiste. Ich will Holz. Also Holz. Und ich lege es dir in die Nähe. Okay, was können wir mit Holz machen? Mit dem Holz können wir eine Karte bauen, ein Bett, eine Hasenfalle, eine Werkbank. Eine Karte, um zu sehen, wo wir sind, oder? Wo ist die Karte? Die Karte ist hier. Also ich werde sie mal hier hinlegen. Was haltet ihr davon? Okay, und mit M kommen wir auf die Karte. Okay, wir sind in der Mitte. Wir müssen Sachen für die Artillerie finden, denke ich mal. Okay, wir brauchen Metall. Informationen. Der Pelzhändler ist heute angekommen. Fälle? Hallo Herr, er will Kaninchenfell. Oh. Die Häschen. Oh, Häschen, Entschuldigung. Komm her, Kevin, er hat uns Holz gegeben. Sie geben uns Essen. Okay, wir müssen es einsammeln. Häschen. Okay, er hat uns mehr Essen gegeben. Kaninchenfell. Oh, ich habe ein Kaninchenfell. Mal sehen, Händler. Gib mir das Fell. Nimm. Händler, Mistkerl. Gut gemacht, alte Laterne, guter Beutel. Ein Sack, oder? Ich habe den Sack bekommen. Okay, Wolfsfell. Ein Wolf. Oh, wir müssen die Wölfe töten. Okay, lasst uns Holz hacken. Ui, damit kann ich doch schon das ganze Spiel durchspielen, oder? Wenn ich 15 habe. Okay, wir sammeln Sachen. Holz. Ich nehme an, die Wölfe können mich töten, also muss man auf die Wölfe aufpassen. Wir töten sie, okay. Und wir sammeln und pflanzen. Und wir pflanzen näher bei uns. Hier pflanzen wir, hier fällen wir. Holz. Ich denke, wenn wir die ganze Zeit Holz nachlegen, geht das Feuer nicht aus, oder? Schau mal, er schlägt mir einfach ins Gesicht, als wäre ich eine Prinzessin F. Und wir pflanzen hier trotzdem. Da ist ein Haus. Kann man die Karotten essen? Ich will ins Haus. Die Nacht kommt näher. Okay, ich habe Angst davor. Ich schätze, ich muss gehen, aber ich werde Holz hacken. Holz. Die Nacht ist verrückt. Wir haben 13 Holz, das Feuer hat 100% erreicht, die Karte ist gewachsen. Okay, ich will das hier essen und das Holz legen wir hier hin, oder? Mal sehen, was können wir noch herstellen? Ein Holz, ein Bett. Bett, ein Bett zum Schlafen. Orte vermisster Kinder. Okay, wenn der Tag anbricht, will ich dorthin gehen. Wer sind die vermissten Kinder? Gleich kommen Gäste zum Essen. Ich muss noch Metall besorgen. Der Hirsch müsste bald kommen, aber ich will mich nicht rauswagen. Ist schon Tag? Nein. Wo ist der Hirsch? Jetzt ist Tag. Wir müssen die Karte erkunden, Freund. Lass uns loslegen. Wir sollten mehr Obst essen. Ich will das hier probieren. Kann man die Blumen essen? Wir brauchen Holz. Oder Metall. Da ist ein Wolf. Ich schätze, der Wolf ist nicht gut. Schau, ein Frosch. Hallo, kleiner Frosch. Oh, nein. Okay, der Frosch tötet, der Frosch beißt. Verdammter Frosch. Verdammte Frösche. Da ist das Haus. Lass uns zum Häuschen gehen. Okay, was gibt es im Haus? Im Häuschen haben wir Taschenlampen. Wir haben eine Taschenlampe, Alter. Altes Radio. Hey,
Wir haben Sachen und das Metall gefunden. Wenn ich jetzt falle, sterbe ich wohl, deshalb gehe ich kein Risiko ein. Es gibt noch mehr zu entdecken. Was ist mit dem Jungen? Und da ist eine Fee. Eine Fee? Hallo Fee, hier gibt es auch Obst. Schaut mal. Okay, wir haben 4 Holz, 4 Metall. Lass uns die Werkbank bauen, die schaltet Stufe 2 des Handwerks frei. Okay, Fabru Blakut verbessert die Werkbank. Was haben wir freigeschaltet? Sonnensphäre, normales Bett, Rucola, Gefrierschrank, Bauernhofparzelle, das will ich. Unbegrenzte Karotten, Dino-Kind. Okay, ich will sehen, was passiert ist. Schauen wir mal. Dino-Kind, was ist passiert, Freund? Ein Dino-Kind war mit Freunden ruhig im Wald, als ein Typ fragte, willst du ein Bonbon? Und er hat Nein gesagt und ist verschwunden. Wir haben einen Standort. Etwas Böses nähert sich deinem Lagerfeuer. Heute Nacht. Ein Truthahn. Kann ich dich töten? Kleiner Truthahn, komm her, komm her, komm her. Wir haben einen Truthahn. Nein, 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 nein. Etwas bringt mich um. Etwas will mich umbringen. Etwas will mich umbringen. Etwas will mich umbringen. Nein, kleines Wölfchen. Naja, der Wolf hat es sich selbst eingebrockt. Ich habe ihn getötet, weil... Aha. Okay, lass uns zum Haus gehen. Eine mysteriöse Gruppe kommt. Ich habe Lagerfeuer gesagt. Wer sind die? Jemand will mich umbringen. Ich habe keine Waffen, okay? Was soll ich denn machen? Oh nein, nein. Willst du mich umbringen? Nein, nein, nein. Bitte, bringt mich nicht um. Habe ich verloren. Ich hab's vermasselt. Wisst ihr was? Mein Maximum waren 5 Nächte. Ich werde mit jemandem spielen. Was haltet ihr davon? Gibt es jemanden, der zu meiner Party kommen will? Hallo, wollt ihr zu meiner Party kommen? Kommt, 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 kommt. Kommt rein. Hallo Freundin, ich habe Freunde. Habe ich Freunde in Roblox gefunden? Habt ihr Freunde in Roblox gefunden? Ich weiß es nicht, aber ich habe es gemacht. Freunde, wir müssen Bäume fällen, okay? Also, los geht's. Ihr alle fällt Bäume, okay? Danke, lass uns Bäume fällen. Wir fällen. 2 Jungs machen da hinten nichts. Ich lege das Holz hier hin. Ihr schneidet fürs Lagerfeuer, ich für... Hey, das ist mein Baum. Ich lege alles Holz hier ab. Was macht ihr? Ich gehe zur Truhe. Oh, ich öffne die Truhe. Ein guter Rucksack. Ich will ihn haben. Okay, wir haben jetzt einen Rucksack. Gut, ich sammle das Holz ein, das ich hier gelassen habe. Lass uns zum Haus gehen. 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 Messi hat die Werkbank verbessert. Hey, wir sind echt gut. Ich weiß nicht, was ich mache, aber mein Team hat alles gemacht, oder? Messi hat eine Hasenfalle gebaut. Messi, du bist der Beste. Ich will Messi folgen. Wo ist mein Messi? Machen wir die Karte, Freunde. Ich will eine gute Axt. Ui, ich habe eine gute Axt. Die Blumen sind gewachsen. Der Pelzhändler ist da. Jemand hat mich verfolgt. Ich habe ihn aus dem Augenwinkel gesehen. Ein Camper sagt, er hat ein Reh gesehen. Lass uns meinen Freund wiederbeleben. Kumpel, ich belebe dich wieder. Oh nein, das! Ja, das schaffen wir. Oh nein, ich bin gestorben. Aber da ist doch das Kind. Kann mich jemand wiederbeleben? Na gut, ich warte, bis mich jemand wiederbelebt. Ich glaube, ich mache das jetzt. Ich werde 99 Nächte mit euch spielen. Was haltet ihr davon? Weil ich ein Noob bin. Ich glaube, meine Freunde beleben mich wieder. Abran. Hallo, Abran. Bitte, ich weiß nicht, ob du mich rettest. Ich glaube, er wird mich retten. Abran! Abran, hilf mir! Freund, kannst du mich wiederbeleben? Der Hund hat es nicht getan. Die Idee wäre, ein 99 Nächte mit meinen Followern zu machen, wo wir versuchen, die 99 Nächte zu überstehen und die 4 Kinder zurückzuholen. Ich brauche Leute, die das Spiel können, weil ich ein Noob bin. Schreib in die Kommentare, wie man es schafft und ob du mitspielen willst. Wir sehen uns in einem anderen Video. Tschüss!